Diese Meditation wird dir helfen, dich selbst ein Stück weit besser annehmen zu können. Und diese Selbstannahme wird uns auch helfen, andere Menschen zu akzeptieren, auch wenn sie vielleicht anderer Meinung sind. Diese Meditation will verbinden, da wo Spaltung ist, innere Spaltung und auch äußere. Denn sie gehen Hand in Hand. Mein Name ist Raphael Kempermann und ich freue mich sehr, dass du hier bist. Herzlich Willkommen zu dieser geführten Einschlafmeditation von Chakra Tunes. Gedanken sind frei und mit dieser Freiheit kannst du selbst entscheiden, sie davonziehen zu lassen. Vielleicht magst du in deiner Fantasie an einen anderen Ort fliegen, an dem du dich wohlfühlst und deine Flügel ausbreiten kannst. Es ist ganz gleich, welchen du dir jetzt aussuchst. Lass die Bilder einfach kommen und gehen. Fliege auf den Schwingen des Windes. Sei völlig leicht und entfliehe dem Gefüge der alltäglichen Enge. Wie schon so oft in deinem Leben, erfreust du dich am Anblick einer traumhaften Landschaft. Auf einer Wiese oder auf einem Berg die Ruhe genießen und bei sich selbst sein. Einfach wundervolle Momente des Friedens erfahren und den Geist auf Wanderschaft schicken. Und mit der Ruhe kommt auch die Entspannung, die immer tiefer in dich sinken darf. Sie gleitet in deinen tiefsten Kern, weitet sich und durchströmt deinen ganzen Körper. Begleitet von deinem Atem, der ganz natürlich ein- und ausfließt, lockern sich langsam deine Muskeln. Deine Arme und Beine werden ganz weich und warm. Eine angenehme Schwere breitet sich aus und entspannt deine Rückenmuskulatur. Deine Wirbelsäule streckt sich dabei in angenehmer Weise. Atme nun ganz bewusst tief ein und wieder aus und spüre, wie du atmest. Nimm das Heben und Senken deines Brustkorbs wahr. Sei jetzt ganz bei dir und fühle, wie du immer gelassener und ruhiger wirst. Spüre bei jedem Atemzug den weichen Stoff deiner Kleidung oder deiner Decke auf der Haut. Nimm wahr, wie angenehm dieses sanfte Streicheln sich anfühlt. Geborgenheit darf sich nun in dir ausbreiten. Lass dich nun auf den zarten Schwingen der Fantasie davontragen. Lass dich nun auf den zarten Schwingen der Fantasie davontragen. Du befindest dich hoch oben auf der Spitze eines Berges. Um dich herum siehst du eine große Gebirgskette, die sich weit in das Land hinaus erstreckt. Die saftig grünen Berghänge leuchten im goldenen Licht der Sonne. Sie umfängt dich wie mit einem warmen Mantel. Alles ist so wunderbar ruhig und angenehm. Der Himmel ist azurblau und strahlt in einer intensiven Reinheit. Hier oben ist es herrlich still. Nur das leise Rauschen des Windes ist zu hören. Lasse deinen Blick über das traumhafte Bergpanorama schweifen. Und er freue dich an dem Anblick der unberührten Natur. Ein Adler zieht rufend seine Kreise hoch oben am Himmel. Sein Gefieder glänzt in der strahlenden Sonne und das Gefühl einer beschwingten Leichtigkeit breitet sich in dir aus. Wie es wohl ist, ein Adler zu sein, der in völliger Freiheit und Schwerelosigkeit am Himmel schwebt? Beobachte ihn eine Weile und genieße seine kraftvolle Existenz. Sanft streift dich der Südwind an deiner Schulter. Zart berührt er deine Haut, wirbelt kurz noch durch deine Haare und schon zieht er weiter über die Berge hinweg. Atme die reine und klare Luft ein und wieder aus. Nimm die Energie deiner Umgebung ganz bewusst wahr und in dich auf. Vielleicht magst du dich ganz weit machen. Strecke dazu deine Arme aus und spüre dich. Fühle die Leichtigkeit in dir und die Verbundenheit zur Mutter Natur. Wieder umschmeichelt dich ein Lufthauch. Dieses Mal ist es der Nordwind, der sanft deine Schultern berührt. Weich und warm sind seine Arme und du fühlst, dass du ihn gerufen hast. Sehnsuchtsvoll pfeift er durch das Gebirge und lädt dich ein, ihn eine Weile zu begleiten. Behutsam nimmt er dich mit auf seinen Schultern und trägt dich über das Gebirge hinweg. Langsam wirst du immer leichter und du bemerkst, dass du selbst zum Wind geworden bist. Federleicht streifst du über die verschiedenen Landschaften hinweg. Mal ist es ein hohes Gebirge mit schneebedeckten Gipfeln. Und ein anderes Mal strömst du über eine weite, sonnige Fläche. Auf deinem Weg begegnest du verschiedenen Menschen, die du alle mit einem sanften Hauch begrüßt. Doch du fliehst immer weiter und verharrst selten an einem Ort. Die anderen Winde gleiten ebenso über die Landschaften und Länder hinweg. Von Zeit zu Zeit begegnet ihr euch am gleichen Ort. Man weiß nicht, woher der eine oder andere Wind stammt und was sein Ursprung war. Ähnlich uns Menschen ist es so, dass wir zunächst klein und unwissend auf die Welt gekommen sind. Wir verbringen kurze Zeit miteinander und dann kann es passieren, dass wir in ganz unterschiedliche Richtungen strömen. Wie die Winde, die ihren eigenen Wegen folgen. Manchmal nehmen sie an Stärke zu und fegen über das Land hinweg. Und dann gibt es aber auch Zeiten der Rohr, in denen wir sanft und liebevoll bei eine blühende Obstwiese streifen, bedachtsam die Düfte aufnehmen, sie weit in das Land hinaustragen. Es ist immer wieder ein Wechselspiel der Windrichtungen. Sie tanzen miteinander, verwirbeln sich und dann kehrt wieder Ruhe ein. Bis sie wieder zu tanzen beginnen, in ihrem ganz eigenen Rhythmus und zu ihrer Zeit. Gleite weiter mit den Winden und fühle die Unendlichkeit des Seins. Fließe mit den Strömen. Spiele mit den Blättern der Bäume. Nimm Kontakt auf zu den Bergen und Tälern des Lebens. Sei aufbrausend und dann wieder still. Folge deiner Natur. Manchmal wirst du begleitet von den Vögeln, die du sanft mit deinen Armen trägst. Verspielt fliegst du mit ihnen und trägst sie immer weiter fort. Spüre dich, wie du immer weiter in völliger Schwerelosigkeit dahin gleitest. So völlig frei und ungebunden. Hoch über dir scheint die Sonne, deren goldene Strahlen mit dir verschmelzen. Auch der Mond berührt dich des Nachts. Seine silbrigen Lichtfäden verzaubern die Schatten. Ströme weiter in das Land hinaus. Mal zögerlich und mal voller Mut. Von Zeit zu Zeit begleitet von den anderen Winden, die ebenso wie du ihrem eigenen Ruf folgen. Dein Weg führt dich nun zu einem Laubwald. Es duftet herrlich nach Holz und in Blättern. Leise fallen sie zu Boden und du nimmst sie auf. Manchmal verwirbelst du sie eine Weile und dann trägst du das eine oder andere fort. Stell dir vor, du würdest dich wie ein Blatt im Wind einfach treiben lassen. Deinem Unterbewusstsein die Erlaubnis geben, alles für dich zu regeln. Sicherlich verbunden mit vielen anderen Kräften, aber doch ganz im Vertrauen auf den eigenen Weg, der manchmal durchaus auch unruhiger sein kann. Dann kommen die Momente des Gleichmuts, in dem dein Strom mit vielen anderen Strömen verbunden ist. Er ist in diesen Momenten ein unendliches, strahlendes Fließen voller Leichtigkeit. Und wieder kommt der Südwind an deine Seite. Er strömt mit dir eine Weile über Berg und Tal. Auch wirbelt ihr die Wolken fort, um mit den warmen Strahlen der Sonne zu gleiten. Du spürst sie, die Wärme durchdringt dein Sein. Überall fließt und durchströmt sie alles und nähert dich mit ihrem Licht. Weiter, immer weiter geht deine Reise, manchmal allein, manchmal in Begleitung. Auch der eine oder andere Regenguss wird von dir getragen. Gib ihm all deine Sorgen und deine Traurigkeit mit. Lass deine ungeweinten Tränen die Tropfen sein und neues Leben auf der Erde erschaffen. Nimm dir Zeit und fühle, wie sich Tropfen für Tropfen löst. Vertraue, vertraue deinem Element und spüre, dass du getragen wirst. Jeder Wind hat seine besonderen Eigenarten und formt sich immer wieder von Neuem. Ihr strömt gemeinsam durch das Leben, vereinigt euch vielleicht, und doch kann jeder wieder eigene Wege beschreiten. Lass los und fühle deinen Weg inmitten aller Dinge und nimm wahr, dass dies auch die anderen tun. Dein Weg führt dich vielleicht über einen See hinweg, während der Nächste die weite Steppe sucht. Es ist ganz gleich, was du wählst, solange du dir selbst treu bleibst, das sich für dich stimmig anfühlt. Folge deinem Gefühl und akzeptiere auch den Weg des Anderen. Der Nordwind trägt dich immer weiter und du hörst sein leises Flüstern. Liebevoll fließt er mit dir dahin. Ruhig getragen über die Berge und Täler des Lebens gleitest du langsam in deinen Schlaf. Hier und da begleitet von einer Wolke, die mit ihrem zarten Dunst still über die Landschaft zieht. Warm umfängt dich die Sonne und du singst immer tiefer in deine Ruhe hinein. Und mit der Ruhe entfaltet sich die Entspannung immer weiter. Deine Muskeln und Sehnen werden warm und weich. Ein beruhigendes Gefühl strömt in deinem Körper, in jede Zelle deines Seins. Sei weiter der Wind in deinen Träumen und ströme schwerelos dahin. Lass alles los, was dich jetzt noch beschwert und sieh, wie es langsam davon gleitet. Leichtigkeit und Geborgenheit dürfen sich nun in dir ausbreiten. Sanft schaukelt dich der Wind auf seinen Armen und du begleitest ihn weiter auf seiner Reise. Du schwebst über eine bunte Blumenwiese, deren weichen Blüten. Ein lieblicher Duft steigt hoch zu dir und legt sich beruhigend auf deine Sinne nieder. Sinke jetzt in die weiche Wiese und genieße es, hier zu sein. Eingebettet in die Natur wanderst du in deinen Träumen von Ort zu Ort. Begleite dich noch eine Weile mit deinem Atem und spüre, wie es dich atmet. Alles fließt von ganz alleine und lebt. Träume schön. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. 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 Ich bin ausgeglichen. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie sind. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie sind. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie sind. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich nehme mich an. Ich gestatte mir Fehler zu machen. Ich gestatte mir Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. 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 Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich bin im Einklang mit mir. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich habe ein gutes Herd. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. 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 Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich darf sein, so wie ich bin. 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 Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich nehme mich an. So wie ich bin. Ich nehme mich an. So wie ich bin. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. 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 Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. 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 Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. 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 Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. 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 Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. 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 Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. Ich verzeihe mir. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie sich gestatte anderen. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich nehme mich an. Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen. Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. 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 Ich verzeihe mir. Ich verzeihe mir. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich bin ausgeglichen. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. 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 Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. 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 Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. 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 Ich darf sein. Ich darf sein. So wie ich bin. Ich darf sein. Ich darf sein. So wie ich bin. Ich darf sein. So wie ich bin. Ich darf sein. Ich empfinde Liebe. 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 Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen um. Ich erkenne die Schuhe in den kleinen Dichter um. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. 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 Ich bin ausgeglichen. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich nehme mich an. Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich gestatte mir, Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herd. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. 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 Ich darf sein, so wie ich bin. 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 Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. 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 Ich nehme mich an. Ich nehme mich an. So wie ich bin. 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 Ich nehme mich an. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß. Alles ist gut. Ich weiß. Alles ist gut. Ich weiß. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue Anderen. Ich vertraue Anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte Anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich nehme mich an. Ich gestatte mir Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herz. Ich habe ein gutes Herz. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. Ich darf sein, so wie ich bin. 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 Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich erkenne die Schönheit um mich herum. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. Ich verzeihe mir. Ich verzeihe mir. Ich verzeihe mir. Ich nehme mich an. So wie ich bin, ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. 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 Ich bin ausgeglichen. Ich bin ausgeglichen. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich vertraue anderen. Ich gestatte mir zu sein, so wie ich bin. Ich gestatte mir zu sein. Ich gestatte anderen, so zu sein, wie sie singen. Ich fühle mich verbunden. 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 Ich nehme mich an. Ich gestatte mir, Fehler zu machen. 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 Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich habe ein gutes Herz. Ich habe ein gutes Herz. Ich habe ein gutes Herz. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich fühle mich sicher. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. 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 Ich darf sein so wie ich bin. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin mutig. Ich bin empfindsam. Ich bin berührbar. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme meine Gefühle deutlich wahr. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich verzeihe mir. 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 Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. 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 Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich weiß, alles ist gut. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich vertraue meinen inneren Impulsen. Ich erkenne mich. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich führe ein zufriedenes Leben. Ich bin ausgeglichen. Ich bin ausgeglichen. Ich vertraue anderen. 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 So zu sein, wie sie es hingestattet anderen. Ich fühle mich verbunden. Ich fühle mich verbunden. Ich nehme mich an. Ich gestatte mir Fehler zu machen. Ich bin im Einklang mit mir. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich ziehe Gutes in mein Leben. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich werde immer bewusster. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin verbunden mit der Erde. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich bin voller Vertrauen und Zuversicht. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich umarme die Welt. Ich erkenne mich von Tag zu Tag besser. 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 Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich bin glücklich und zufrieden. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich empfinde Liebe. Ich erkenne die Schönheit um mich herum, auch in den kleinen Dingen herum. Ich meistere meine Herausforderungen. Ich blicke optimistisch in die Zukunft. Ich bin Mut.